Hallo, das ist Vatalio und willkommen zu Part 2 von Super Septi 2 World. Ja, wir machen da weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Ich hoffe doch, dass wir nicht allzu viel auf Link-Levels werden treffen, wo die haben letztes Mal recht Zeit gefressen. Ja, und Timer ist wieder am Start und Timer setzt fort in 3, 2, 1, jetzt. Okay, Level 1 von Welt 3. Ich bin gespannt. Chamber 9. Bandmaker. Bandmaker? What? Okay. Jetzt kommen sie im SMB 1 Stil. Jesus! Oh mein Gott, okay. Okay. Es fängt schon mal stressig an. Ich würde sagen, wir schauen doch, ob wir das mal auch wieder so zwei Welten können machen. So wäre etwa optimal für die Videolänge. Ja, eins um das andere. Zuerst mal schauen, dass wir da das Level können bieten können und dann schauen wir einfach, wie weit dass wir kommen. Boah, das ist tricky. Ah, come on! Ah, shit! Holy moly! Oh boy. Okay, entweder gotta go fast oder dort einfach schnell Runde chill auf dem Block. Ah, damn it. Das Momentum wird so verschoben irgendwie, wenn man mehr von diesen Blöcken drauf kumpelt. Gotta go fast! Oh Gott, ich muss oben durch. Und ich war zu wenig langsam gewesen, wo wir brauchen die P-Blocks dort hinten. Damn. Das ist stressig, Leute. Let's go! Oh, nee! Okay, ich glaube, das könnte das Level ohne Checkpoint sein. 21 Sekunden, okay. Mäh. Ah, gotta go fast. Ah! Ah. Oh Gott. Mit Full Speed dort in Mancher rein. Huh, das war hure close gewesen. Nein, come on, Leute. Ich glaube, der Tinger wäre dann auch schon das Ziel. Oh! Oh, no! Das ist hure schwierig. Das ist jetzt wirklich hure schwierig. Let's go! Let's go! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Okay, ich glaube, hier der Monty wird uns auch noch One-Ups geben. Und da ich nicht ganz genau weiss, wie schwierig das noch wird, holen wir uns die One-Ups. Stellt euch vor, es wären Munchers gewesen und wir hätten einfach grosse Munchers und wir hätten eigentlich alles nochmal müssen machen, aber es ist zum Glück nicht gewesen. Okay, das ist jetzt wirklich tricky gewesen mit diesen bewegenden Blöcken. Aber haben wir Level. Und mir gefällt so, dass es immer ein bisschen anzieht mit der Schwierigkeit. Das dünkt mir auch. Wir kommen zu Level 2 von Welt 3. Chamber 10, Doom Bongo. Was isch es Doom Bongo? Oh, Jesus, okay. Ah, fuck, okay, I see. Die müssen wir nehmen. Schießen auf die Plattform. Und dann geht's gleich weiter. Okay. Ja. Hä, das war für nichts. No! Okay, tricky stuff haben wir hier. Das muss alles hure schnell gehen. Ah, Leute, wo ist mein Fokus? Oh, come on. Willst du mich verarschen? Die Levels werden definitiv schwieriger. So, that's it. Oh, nope. Das hätte in die andere Richtung sollen. Haha. Ja, jetzt sind wir hier am Arsch, hä? Ich gehe nicht davon aus, dass da irgendwie etwas gerespawnt ist, wäre man sowieso nicht mehr zurückgekommen. Was? Okay, vielleicht echt dort bleiben stehen und nicht das Gefühl haben müssen, im Durchsäckeln mitnehmen. Okay, nice. Come on! Oh, dude. Dude, dude. Let's go. Oh! Oh! Let's go! Nice, nice. Wahrscheinlich war es erst die erste Section gewesen, aber zum Glück haben wir hier. Okay, der ist weniger schwierig, ne? Vielleicht habe ich die auch besser im Griff. Let's go. Let's go! Let's fucking go! Nice! Okay, jetzt müssen wir noch irgendwo einen Schlüssel holen, hä? Yes, sir. Und jetzt geht auf einmal wieder alles gegen links und. Damn! Skills! One-shotted der zweite Part. Glaub es? Ja, voll. Nice! Sehr, sehr nice. Schon ein bisschen Schiss gehabt da beim ersten Part, dass es viel, viel länger wird gehen, als es da ist gegangen. Aber we did it! Herzli für dich. Okay, wir kommen zum ersten Minigame-Häusli von Welt 3. Let's check it out. Okay, easy game, easy. Okay, sag gescheiter noch nichts. Oh. Okay, doch. Easy game! Und wir kommen zu Level 3 von Welt 3. Chamber 11, Sawblade 17. Im SMB 1 Stil. Okay, wieder ein Infinite Checkpoint. 50er, gotta catch 'em all. Okay, fangen wir mal da unten links an. Easy one. Okay, es ist noch nicht fertig. Okay. Zack. Und zack. That's it. That's noch nicht it. Okay, der Jump dort ist schwierig. Der Jump dort ist schwierig. Fuck, ich hab den 50er vergessen. Wahrscheinlich ist mein Gesang da recht verzögert. Huh. That's it, nice. 250er. Und den anderen können wir auch noch schnell holen. Sicher, wo wir nicht vergessen haben, haben wir es geschafft. Wo er wollte halt nicht allein sein und hat so gedacht, okay, das Mal müssen wir es schaffen und that's the reason. Was haben wir hier? Okay. Ich habe noch fast vergessen, mich zu haben an den Vines dort. Ah, okay. Links. Oh. Ja, gegen links spielen ist anders. Es ist sehr ungewohnt. Oh, wir haben den 50er schon wieder vergessen. Ah, damn it. Aber das ist voll okay, weil das heisst, wir werden es schaffen in diesem Versuch. Hoffentlich. Sonst schlagen wir den 50er echt ganz alleine dort. Und das wollen wir doch nicht, Leute. Okay, wahrscheinlich kommt noch ein Raum. Okay. Did it! Logisch schaffen wir es, wenn wir den 50er liegen, weil, Leute, gotta catch them all. Es ist echt eine Regel. Let's go! Und entweder kommt jetzt hier noch etwas oder that's it. Und I think that's it. Nicht allzu schwierig gewesen. Cool. Coole Sache. Sind wir gar nicht, haben wir 89 oder schon 99 Leben? Okay, zuerst mal bewerten. Herzlich für dich. 89, okay. In dem Fall spielen wir das Minigame. Wir spielen Minigames, bis wir 99 Leben haben. Let's go. Fang den Ball. Am Anfang sind wir zwei schnelle Bälle. Das hat sich bis jetzt, glaube ich, noch nie unterschieden. Also es war noch nie anders gewesen. Okay, der war close gewesen. Nein, damn it! Wir haben schon Flatterball. Damn it! Okay, immerhin eins. Ihr wollt gar nicht wissen, was dort aus diesem Häuschen rauskommt, wenn man drei Schüsse daneben lässt. Ihr wollt gar nicht wissen, was dort in diesem Häuschen ist. Okay, wir kommen zum letzten Level, zu Chamber 12. Buckle. Okay. Mir gefällt die Burg oder das Schloss von SMBW, also Super Mario Bros. World. Okay, tricky stuff. Okay, damn it. Gotta go fast, Leute. Okay, gotta go ein bisschen weniger fast. So, jetzt gotta go fast. Oh! Oh no! Jesus! Stressig, stressig. Geiles Level, gefällt mir. Oh. Heftig, heftig, heftig. Oh. Okay, der Indicator hat mich verarscht. Also, eigentlich wäre ich ja schon erst hinger gewesen, aber komischerweise habe ich gemeint, ich muss noch schon schiessen. Tight shit. Let's go. Okay, es ist noch timed. What the fuck? Nice! Erste Section abgeschlossen. Checkpoint bitte. Ich wäre hure froh. Oder einfach so. Nehmen wir sehr gern. Auch nicht allzu schwierig gewesen. Ich habe bis jetzt das Schwierigste effektiv das mit den bewegenden Blöcken gefunden. Einfach, wo es halt einem das Momentum so abgefuckt hat. Ein Herzli für dich. Das war wirklich ein sehr geiles Level gewesen. Und wir kommen bereits in die vierte Welt. Und wenn wir die abgeschlossen haben, dann sind wir dann auch schon in der Hälfte. Oh Gott, Schneewelt. Und wisst ihr noch, Leute, ist Super Septi World mit den einzelnen Parts, wo alles im Schnee war. Ah, bin ich gar nicht Fan gewesen. Chamber 13, Gringo DK. Ah, es ist kein kaltes Level. Well, das Kalte ist ja nicht wirklich spürbar. Es ist mir mehr darum gegangen, dass es nicht rutschig ist. Das war jetzt ein richtig bader Jump von mir gewesen dort. Let's go! Ah! Dort muss ich recht früh direkt abkumpen. Damn! Es wird wieder mit dem Momentum gemessen hier. Und mit Anglizismen wird auch gemessen. Let's go, let's go, let's go! Sehr nice. Ah. Easy Game! Nein, okay. Das war nicht ganz einfach gewesen. Auf 50er gotta catch 'em all, Leute. Für einmal zurück, ja. I see. Tschüss! Und es ist nice, dass es Riegen 52er gibt. Das heisst, Infinite One-Ups! Oh Gott. Okay, Konzentration. Halt. Oh. Oh, okay. Das hat mich jetzt irgendwie verwirrt, dass die Plattform dort über dem Monty war. Let's go. Ist es genug schnell? Jawohl. Und jetzt? Logischerweise hätte ich oben durch sollen. Kein Plan gehabt, warum dass ich auf die Plattform gewartet und irgendwie unten durch wollte. Okay, Leute. Der Versuch ist es. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Aber oh. Jetzt kennen wir das meiste. Oh no, das war gar nicht gut gewesen. Okay. Oh, das ist scheiß schwierig. Nice! Aber es ist noch nicht vorbei. Aber jetzt ist es vorbei. Oder? Yes, sir. I told you! Ich hab's nicht gesagt. Der Versuch ist es. Okay, Pause Buffer. Nope. Da bist du. Got it! Nice. Okay, mit dem Leben sind wir wirklich bündig gut dran. Wir haben fucking 94, glaube ich. Oder 95 Leben. Und das müssen wir uns jetzt zuerst mal keine Sorgen machen. Aber, da ich vorhin ja gesagt, bis wir 99 haben, gehen wir ins Bonushäuschen. Vervollständige das Bild. Easy Game! Easy Game! Okay, Level 2 von Welt 4. Was bist du? Chamber 14. Song Satan mit 2a. Ja! Ah, jetzt kommen wieder die. Und da frage ich mich jedes Mal, ist es besser, wenn man in der Mitte drauf kommt, aber nein, man muss so ein bisschen auf der Seite. Hulala. Ah, bin ich echt zu wenig auf der Seite wahrscheinlich. Okay. Ja, man muss wirklich komplett auf der Seite und tschüss. Ah. Oh. Oh. Oh Gott. Oh. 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 Okay. Das war stressig. Ah. Komm schon. Nice, please. Ah. Let's go. Let's go. Oh. Puh. Nice. Das war stressig gewesen. Und wir haben 99 fucking Leben. Wir sind OP, Leute. Amazing. Weiter geht's zu Level 4? Nein, Level 3 von Welt 4. Chamber 15. Terry's. Was? Wie heißt das Level? Terry's the Berries. Terry is the Berries? Oder Terry's the Berries? I don't know, okay. Und hier haben wir das wunderschönes Winterwunderland Level, der wüsst, ich liebe es. Und nein. Es sind wieder solche mit diesen huere Backwards Throws von Super Septi World, von der ersten. Aber solange nicht einer ist, wo ich zuerst für und dann instant hingern muss, bin ich voll okay mit dem. Alright. Alright. Huh. Nicht allzu schwierig. Okay. Huh. Oh. Nice. Nice! Nah. Checken die Hitboxen nicht bei diesen fliegenden Käfern, bei den grossen. Ich glaube, man darf einfach nicht ins Gesicht gumpen. Da ist alles easy. Ja, vielleicht bin ich auch effektiv ein bisschen besser geworden mit diesen Throws hier. Wo es ja im letzten Septi World recht haben müssen grinden. And we did it, I guess. Yay. Holen wir uns doch noch die One-Ups. Ist nicht nötig, nope. Wir haben nämlich immer noch 99 Leben. Whee! Und der Herr Jost hat schon schön im Ziel auf uns gewartet. Cooles Level, cooles Level. Ein Herzli für dich. Und in dem Fall kommen wir schon zum letzten Level von dieser Welt hier. Warum gehe ich runter? Kein Mensch weiss das. Geografie ist absolut meine Stärke. Und let's go. Chamber 16, Miami SMM2. Okay, Miami SMM2, das weiss ich, das ist ein Maker. Vielleicht sind all die Namen sind das Maker und vielleicht haben sich die Maker zusammengetan, um die Super World hier zu machen. Und wegen dem so viele Namen. Das könnte ich mir sehr gut vorstellen. Okay, nicht too bad. Das könnte wirklich gut sein, Leute, dass das wie ein Collab ist. Von ganz vielen Makers. Ja, ich hab's gesehen, dass der nicht langt. Mir hat das fast gewone-shottet. Oh, ich hab das Gefühl, dort ist der Schluss. Ich weiß es nicht recht, aber irgendetwas in meinem Bauch sagt mir, dass dort der Schluss wäre gewesen. Und ist der Schluss? Ja, es wäre der Schluss gewesen. Nice! Sehr, sehr cool. Ja, und ich glaube, auch hier sind wir wieder so. Ich weiss nicht, wie es ist genau. Jetzt bin ich eine halbe Stunde am Aufnehmen. Das mache ich normalerweise so bei den endlos normal Folgen. Herzlich für dich. Ich weiß nicht genau, wie lange die Folge wird, aber ich glaube, wir sind bei einer guten Länge und wieder stoppen wir die Zeit an dem Moment, wo wir in Welt 5 ankommen. Oh, Wolkenwelt. So, und zwar genau jetzt. Wir sind bei 57 Minuten und 16, fast 17 Sekunden. Vielleicht, ich weiß nicht genau, wie es auf dem Timer ist, ob der dort 17 ist oder 16. Aber ja, 57 Minuten 16 Sekunden habe ich hier, 98 Hundertstel. So weit, so gut. Welt 5 mit 99 Leben. Die Levels sind doch nicht viel schwieriger geworden. Einfach das eine Level hat mir recht Schwierigkeiten bereitet mit den bewegenden Blöcken. Aber ja, Dann würde ich doch sagen, eben in 2 Tagen gibt es schnell heute eine Pause vor Super 72 World. Der kommt wieder eine Episode Endlos normal raus. Und dann geht es weiter mit der Super 72 World, bis wir sie fertig haben. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!